Draußen ist es bitterkalt. Höchste Zeit, dass der kleine König aufsteht und Feuer macht. Zu kalt. Ich bleib lieber im Bett. Das ist wenigstens ein bisschen warm, außer am Kopf. So kann's aber nicht ewig weitergehen. Es friert ja alles ein. Los, Holz einlegen. Gut, mach ich Feuer, aber das wird auch nicht viel nützen. Die letzten Hölzchen, das reicht nicht mal für die großen 10. Gibt es etwa im ganzen Schloss kein Feuerholz mehr? Das kann doch nicht wahr sein. Naja, erst hatte ich keine Zeit zum Holzhacken, dann keine Lust und dann war es schon so kalt. Oh, dieser kleine König. Ich wickel mich in eine Decke, das wird reichen. Oh weh, das Feuer ist gleich abgebrannt. Und was tust du? Du machst Musik. Ivo, die Flöte und der Kochlöffel werden verheizt. Und schon brennt's weiter. Was liegt denn noch rum? Ah, hier, die Zeitung von gestern. Und da mein Lieblingsbuch. Kleiner König. Na gut, das dann doch nicht. Und was gibt's denn sonst noch Brennbares im Schloss? Das Bügeleisen. Nicht so gut. Die Blumenvase. Nö. Bei solchen Einfällen wirst du im Kalten sitzen bleiben. Sitzen? Ja, der Hocker. Schade. Ja, das ist wahr. Vielleicht hilft mir das Wetter. Bumm, der Blitz schlägt in einen Baum ein. Rums, habe ich jede Menge Holz. Blitzeinschlag im Winter ist nicht sehr wahrscheinlich, kleiner König. Ach, nicht? Nein. Da hinten kommt aber so ein fettes Donnerpotz-Blitz-Wolkenschäfchen angeschwebt. Das bringt nur noch mehr Eis und Schnee. Dann muss ich weiter suchen. Aber die letzten Möbel bleiben stehen. Ja, Wohin gehst du? in die Speisekammer. Komme gleich. Da kannst du doch nichts Brauchbares finden. Doch, ich hab schon was. Hier bitte. 10 Dosen Würstchen. Jetzt wird alles gut. Ich hab das Richtige gefunden. Wie bitte? Konserven. Das brennt doch nie und nimmer. Und ob? Es wird nur so pratzeln und brutzeln im Kamin. Grete, Wuff, kommt alle mal her. Und? Wie geht's weiter? Die ersten kommen schon. Sehr rätselhaft das alles. Hallo, Grete, komm rein. Hübsche Zweige. Nun verrate doch endlich, kleiner König, was du dir da ausgetüftelt hast. Naja, die Würstchendosen haben mich draufgebracht. Ich habe alle Tiere und meine Freunde eingeladen zum Würstchengrillen am Kamin. Wenn Sie dafür das Brennholz mitbringen, gleich werden Sie alle da sein. Das war wirklich eine Blitzidee. Und wie es aussieht, wird der kleine König schon bald mit vollem Bauch im warmen Zimmer sitzen. Und dabei einen prima Abend verbringen. Komme schon!